In Österreich gibt es viele Gesundheitsangebote für ihre Kinder. Welche zum Beispiel? Das zeigen Ihnen diese vier Familien. Amala hat ein Mädchen geboren. Die wichtigsten Ansprechpersonen zur Gesundheit eines Babys sind Kinderärztinnen und Hebammen. Auch Stillberaterinnen, Frühförderinnen und weitere Berufe können Eltern mit einem Baby oder Kleinkind unterstützen. Kinder sollten regelmäßig untersucht werden. Im Mutter-Kind-Pass bzw. Elternkindpass sind wichtige medizinische Untersuchungen für Mütter während der Schwangerschaft und Kinder bis zum Alter von 5 Jahren zusammengefasst. Amala und ihr Mann sind noch nicht lange in Österreich. Sie sind allein. Es fehlt an Unterstützung. Das kostenlose Angebot der frühen Hilfen kann helfen. Die Familienbegleiterinnen der frühen Hilfen können bei vielen Fragen unterstützen und begleiten. Der frühe Hilfenwegweiser, ein Heft in mehreren Sprachen, gibt auch viele Informationen, zum Beispiel dazu, was vor und nach der Geburt erledigt werden sollte. Selmas und Ramis Kind Amir ist vier. Sie waren mit Amir beim Kinderarzt zur jährlichen Untersuchung. Amir leidet an Übergewicht. Für eine gesunde Entwicklung ist viel Bewegung und zum Beispiel auch weniger Zeit vor dem Handy wichtig. Amir sollte weniger ungesundes Essen und Trinken, wie Süßigkeiten oder Limonaden. Und die Größe der Mahlzeiten sollte an das Alter angepasst sein. Die Webseite Richtig Essen von Anfang an gibt Informationen zu gesundem Essen für Kinder, aber auch für Schwangere und Babys. Romans Kind David ist 10. Sie sind bei der jährlichen Zahnuntersuchung bei der Zahnärztin. Diese Untersuchung ist mit iCard gratis. Zahnuntersuchungen und auch Zahnpflege und Zähneputzen sind schon ab dem ersten Milchzahn wichtig. Gesunde erste Zähne sind wichtig für gesunde zweite Zähne. Weil Davids Zähne schief sind, bekommt er eine Zahnspange. Weil es bei ihm medizinische Gründe gibt, zahlt das die Gesundheitskasse bis zum 18. Geburtstag. Zahnärztinnen können genauer darüber informieren. Von 10 bis 18 Jahren gibt es außerdem einmal im Jahr mit der E-Card eine kostenlose Mundhygiene. Auch sie schützt vor Zahnschäden. Luanas Tochter Anna ist 15 und hat eine Lehre begonnen. In der Schule war Anna immer bei SchulärztInnen zu untersuchen. Auch wenn man gesund ist, sind diese Vorsorgeuntersuchungen wichtig. So können Krankheiten rechtzeitig erkannt werden. Auch für berufstätige Jugendliche gibt es so ein Angebot. Von 15 bis 17 können sie jedes Jahr eine Jugendlichenuntersuchung machen. Mädchen ab der ersten Periode sollten, wie jede Frau, auch regelmäßig zur Frauenärztlichen Vorsorgeuntersuchung gehen. Dann können Probleme früh erkannt und behandelt werden. Manche Frauenärztinnen bieten Mädchensprechstunden an. Da können Mädchen Fragen mit Frauenärztinnen besprechen. Außerdem gibt es Österreichweit kostenlose First-Love-Ambulanzen, professionelle Beratungsstellen für alle Jugendlichen zu den Themen Liebe, Sexualität und Beziehungen. Personen, die in Gesundheits- und Sozialberufen arbeiten, dürfen das, was sie von ihnen und ihren Kindern erfahren, niemandem weitersagen. Bei einem Notfall rufen Sie die Rettung unter 144 oder den internationalen Notruf 112 an. Sind Sie unsicher, können Sie jederzeit die Gesundheitsnummer 1450 anrufen. Ist Ihr Kind nachts oder am Wochenende krank, können Sie auch den ÄrzteNotdienst unter 141 anrufen. Falls notwendig, werden Sie mit Ihrem Kind in ein Krankenhaus geschickt. Manche Krankenhäuser haben auch Kinderambulanzen. Wenn Sie glauben, dass Ihr Kind Giftiges geschluckt hat, rufen Sie jederzeit bei der Vergiftungszentrale unter 014064343 an. Und wenn es um Impfungen geht? Ärztinnen impfen kostenlos nach dem österreichischen Impfplan. Aber nur dann, wenn die Eltern zustimmen. Das Kind ist krank und Sie müssten aber in die Arbeit? Wenn Sie angestellt sind, haben Sie Anspruch auf Pflegefreistellung. Fragen Sie Ihre Ärztin, Ihren Arzt und informieren Sie Ihren Arbeitgeber. Haben Sie allgemeine Fragen zum Gesundheitssystem? Das Erklärvideo mit Untertiteln in mehreren Sprachen kann Ihnen weiterhelfen. Wir wünschen Ihnen und Ihrem Kind viel Gesundheit.